Howdy und schön, dass du wieder da sast zu Timberborn. Ja, mir hammer noch in dieser kleinen Aufnahmesession. Es is echt wieder angenehmer, wieder mehr sozusagen, nicht so, oh, ich muss jetzt halt aufnehmen, sondern, Alter, ich hab so Bock, aber bei Timberborn hab ich allweil Bock, also. Das is immer so e Sach. Ich hab einfach so Bock auf das Spiel. Das is ganz schlimm. Gut, also, letztes Mal hammer mir da so e bissel. Wieso is das eigentlich noch nicht baubar? Ah, weil die aa kee Planken haben. Stimmt. Die haben aa kee Planks. Is die Frage, wie viel haben wir da im Bezirk an Holz? Noch nicht so viel. Liefert mir da was? Na. Wieso haben wir doch kein Holz mehr? Ja. Ich darf jetzt mal sagen, ich mach mal da bei denen das komplett, das Ding. Hier haben wir 8000 Holz da lagernd. 8000 Kastanien. Ich glaub nicht, dass wir da jetzt noch stark drauf schauen müssen, wie viele Dinger wir da haben. Okay, also wir haben letztes Mal, die letzten zwei Folgen, haben wir das bissel umbaut. Wir haben unseren Holzbereich vergrößert, weil es einfach zu wenig is. Problem an dem Ganzen, es dauert jetzt 30 Tage, bis das anläuft. Alles, was neu is. Und dann haben wir da in die finalen Züge schon fast, darf ich mal sagen. Wir brauchen nur fünf Reihen auf der Seite, vier Reihen auf der Seite. Mehr eigentlich. Was is zu weit weg? Wie schaut's? Oh ja. Sag ich ganz ehrlich, das gangert sogar nur, dass man's nur breiter fächert. Dad nur mehr gehen. Man kann's jetzt auch da zum Beispiel, man hätt jetzt auch sagen können, so, ja, ich bau jetzt so in die andere Richtung noch. Dann hättest du die doppelt große Batterie. Aber die brauchen wir jetzt noch gar nicht. Aber was wir brauchen, haben Planken. Und zwar wirklich dringend gefühlt. Wo kriegen wir da Holz? Vor allem, wir brauchen da Holz zum Heizen, gell? Aha, aha. Aber wir kriegen da sogar Planken. Bloß wir haben so wenig, dass wir es nicht verschicken können. Das is natürlich auch interessant. Wir haben grad mal 1000 Holz. Also eigentlich von dem Bezirk da unten hauptsächlich. 500. Ja, und dann halt 100 überall verteilt. Genau. Ach, schau mal, sie haben jetzt mal ein Dynamit gekriegt. Ich hätt jetzt auch nicht gedacht, dass das mal passiert. Schau das hier mal an. Genau, was wir dann noch gemacht haben, war unsere Leitung zur Batterie zum Legen. Heißt, wir haben dann zwei kombinierte Batterien. Ich hoff, dass das ganz gut funktioniert, weil da unten haben wir inzwischen einen Energie-Input von 30.000 und haben wir, glaub ich, Maximum Out oder Maximum Anforderung von 15k. War natürlich sehr nice, wenn das so funktionieren tät. Ich merk grad, wir haben in der Dürre, aber ich merk das überhaupt nicht. Das is ja ultra krass. Wir haben jetzt schon richtig gut dabei. Plus, wenn wir das angeschlossen haben, dann können wir diesen Kindergarten da weg tun. Wir können da noch Pumpen dazu bauen, da noch Pumpen dazu bauen, da vielleicht sogar noch Pumpen dazu bauen. Ja, dann waren wir bei 1, 2, 3, 4, 5, 6. Und dann waren wir bei 7. Warte mal, 1, 2, 3, 1, 2. Ja, genau, da daten genau nur zwei herpassen. Dann könnte man da einen kleinen See etablieren, der wo wiederum das Auffangbecken mehr oder weniger is dann. Oder besser gesagt, das Vorfangbecken. Ich weiß nicht, wie ich das sonst sagen soll. So, da jetzt mal eher sagen, so Zwischenspeicher, dass der das so ein bissel auffangt, wenn jetzt irgendwie zu viel kommt oder wenn man mal kurzzeitig nix hat. Weil die sechs pumpen ja auch raus. Die 10 oder, da haben, glaub ich, na, die sieben Do die Simi pumpen die ganze Zeit raus. Die pumpen die ganze Zeit raus. Die acht pumpen raus. Die fünf pumpen raus. Und dann pumpt das Restliche, pumpt einfach wieder im Zyklus, was ma so im Zyklus pumpen können. Die haben zum Beispiel jetzt gar kein Ding mehr. Aber wir haben so viel Energie inzwischen, dass wir das einfach weiterlaufen lassen können. Is ja eh genial genug, ne? Genau, dann haben ma da unsere Leitung gelegt. Das war immer noch toll, wenn's ma das mal her hat. Weil ich müsst da eigentlich ein Ding bauen. Da werden wir jetzt ein kleines Problem haben, weil's uns da das Ding herbaut. Weil's uns da das Ding herbaut. Ah ja, da können wir den Weg abreißen. Das da unten is auch wichtig, dass ma das da wegkriegen, weil da kommt natürlich auch noch Windpark her. Und falls mir da net mit dem Ding herkommen, dann macht mir einfach da so Cut runter bis daher und dann nur Plattform hiesetzen. Is mir vollkommen egal, weil das is der einfachste Weg, da Ding zu machen. Wie gesagt, ja. Danke, dass du das net wegdruckst. So, wie viel Dynamit haben wir eigentlich da? Weiß gar net, der lagert das net. Nein, die lagert das. Das is eigentlich gar net so dumm, ne, was ich da mach. Is mir grad so aufgefallen. Wir lagern überall 100 im Ding, weil's eh net mehr herbringen. 100 Holzscheider. Planken haben wir net, das haben wir. Das is genau das, was uns abgeht. Aber Essen, Wasser, wir haben alles da. Das is ja mega gut. Das heißt, was ein Dynamit. Natürlich jetzt doof. Aber ich sag euch mal was. Können wir das trotzdem sprengen. Ja, man kommt dann da trotzdem hin. Oh, da müsste man einen Weg herbauen. Genau. Und das reicht dann auch schon. Wird das da priorisiert von denen? Die fehlt auch eins. Natürlich super. Genau, weil er muss jetzt halt, er muss jetzt das machen, dass die da Holz haben. Sonst haben wir da bald nix mehr. Natürlich immer so ein semi-optimales Ding. Aha. Da läuft's wieder so, ne? Is wieder so sau langsam außerläuft. Das kann ich ja gar net haben. Wir haben ja da jetzt fast alle. Nein, wir haben ja da das Zwischending außerbaut, das wo da irgendwo war. Das hab ich außerbaut. Weil mich das einfach genervt hat. So. Lauf. So. So. Wie zum Henker hast du das jetzt angestellt? Warum gehst du da, warum? Ich versteh's net. Wieso han die immer so doof? Ich versteh das einfach net. Macht es halt net so doof, ey. Weil ich immer alles perfekt sagen muss, wie sie was bauen sollen. Das ist unglaublich. Aha. Dass man eins am anderen baut, gell? Na. Das war ja einfach. Das war ja viel zu einfach. Da kumm ich nit mal hin. Is ja noch schlimmer. Das is ja noch schlimmer. Da muss ich da Treppen aufbauen jetzt. Dass ich da aufikumm. Obwohl, die brauch ich, glaub ich, gar nit. Da hin kemmer da, gell, ja. Dann dun mer da schon mal das Eck her. Das gehört bloß pausiert. Da kemmer nochmal hin. Da kemmer jetzt aa hin und das andere is alles drüber, das is drüber, das is drüber, das is außen. Da müssen mer Pause drucken. Da müssen mer springen. So, jetzt lauft das nämlich da um. Jetzt hammer's so weit, dass mer sagen müssen, mir müssen da einen Damm herbauen. Genau. Braucht mer 20 Holzscheite und das Schöne is, in dem Bezirk hammer das. Also geht das relativ schnell. Dann kemmen mer da weitermachen. Dann sprengen mer das da. Schön. So, dann kommt der Weg da weg. Der Weg weg. Jetzt mal überschauen, dass mer da immer hinkommen. So, weil da bauen mer dann wieder den Weg runner, dass mer wieder überall hinkommt. Da jetzt einmal, ja, is halt doof, weil eigentlich mehr, ich tät gern einfach da durchballern. Rein theoretisch kommt mer da fast überall hin. Aber muss ja nit sei, gell? Wenn mer fast überall hinkommt, dass mer das dann einfach irgendwie so macht. So. Da braucht mer auf alle Fälle viele, viele Planken. Braucht mer viele, viele Planken. Ja, Planken tät mer allgemein wieder brauchen. Schaut euch die so. Da fehlen jetzt noch zwei Reihen. Und ich sag euch, wenn mer da fertig wären. Ah ja, stimmt. Dann pumpen. Ja. Kemmen mer die da mal dabei ausschalten. Dann kemmen mer die da mal ausschalten dabei. Den onen Tag. Onen Tag kemmen mer die dabei mal ausschalten. Kann mer jetzt einmal warten und schmieren. Das wär cool, wenn's irgendwie nur so, boah, ich weiß gar nit. Was kannst denn da? Sonnenblumen. Du hast Sonnenblumen, du kannst Sonnenblumenöl machen, dann kannst du das da reinmachen, dass du irgendwie e Schmierung hast. Das Wasser nit wahrscheinlich so stark beeinflussen. War interessant. Es war interessant. Und jetzt noch so ein Nebending. So ein Neben-, wie heißt's jetzt? So eine Verbesserung mehr oder weniger im kleinen Detail. Wie viel Metall haben wir eigentlich noch? 500. Wir haben 1600 Metall. What? Das is alles da herunten. Lol, das erste Mal, dass da fast voll is. Das is ja schön. Endlich mal hat's sich rentiert da. Ah, das freut mich aber. Dass mer das so gut jetzt dabei haben inzwischen. Ah, das kemmen mer pausieren. Schau dir das an, wie viel Holz. 100 Holz. Wie viel Holz haben wir denn jetzt auf einmal da? 200. Oh. Sehr schön. Gleich mal ein bissel Planken machen. Gleich mal ein bissel Planken machen da. Da müsste jetzt dann auch wieder das Wasser. Ja, genau, da läuft's jetzt wieder. Ich glaab, dass da relativ voll sein müsst eigentlich. Unter dem ganzen Plattformgedingse da. Beziehungsweise muss er auch relativ schnell voll sein dann. Ja. Geht so. Ah, das kommt jetzt erst. Ah, jetzt kommt das erst wieder richtig. Es dauert immer so ein bissel, bis das dann wieder gescheit vira geht, gell? Ist mir auch schon aufgefallen. Weiß aber gar nicht, warum das so komisch ist. Ah, ich muss ja noch. Ich vergess immer, dass ich in die andere Richtung scrollen muss. Das vergess ich immer wieder. Das soll aber gehen. Das soll aber gehen. Dann können wir da schon mal einen Pfad einzeichnen. Dann ist das nicht mehr so abwegig da, das Ganze. Abwegig. Welcher Weg? Okay. Und so, dann können wir einfach wieder bauen lassen. So, da. Wir haben, das finde ich ganz cool, weil wir das erste Mal jetzt wirklich so viel Platz haben. Für das Ganze oder so viel Zeug haben dafür. Das finde ich ja mega. Das Riesengebiet an Holz, was wir jetzt haben. Das müsste ja Tonnen an Zeug reinbringen. Vor allem da fehlt noch eine Reihe. Da fehlen jetzt noch zwei ungefähr. Wir sind jetzt grad wieder richtig am Planken machen. Das ist richtig krass. Da haben wir wieder aufgestellt. Aha, da schaut's gut aus. Da schaut's gut aus. Gut aus. Da können wir mal den Weg da hinten wegmachen. Dann können wir bis da hinten anzeichnen. Hoffe ich zumindestens. Ja. Einmal da priorisieren, danke. Danke. Da können wir so machen. So. Der ist immer noch nicht placed worden. Ja, wenn man sagt, dass wir bloß 68 Dynamit allgemein haben. Wenn du dann mal 85 hast oder so, dann wird gleich mal weitergebracht das Ganze. Perfekt. Da brauch ich sonst nix mehr. Das passt, danke euch. Das können wir einpausieren. Da schau her. So. Jetzt können wir da wieder überall hin. Dann sag ich da mal Hallo. Dann geh. Genau, weil das, wenn's weg ist, dann kann ich dieses Ding da durchziehen. Und dann könnte man rein theoretisch da herum auch noch Windräder bauen, wenn's wirklich war. Aber mir geht's eher dadrum, dass dieser Berg dann weg is. Un dann macht ma da zu mit Teichen oder so, dass ma das da bauen kennen. Un da wird dann irgendwann, sehn ma grad, ich kann das eigentlich da hinten das denn schon verbinden. Weil's eh wurscht is. Verbunden is verbunden. Un dann dad ich ehrlich sagen, wie macht ma da wieder so a Unterteilung? Das is der normale Bereich. Das is, oh, sowas nervt mich immer. Das is der. Alles, was da so is. Aber wart mal. Prinzipiell könnt ma aa sagen, dass da so is. Weil mir müssten da dann nimmer außer. Un dann dad ich schon fast sagen. Wart mal. Dann dad ich schon fast sagen, machen ma des so. Weil mir kommen ja dann da außer, wenn ich das richtig seh. Dann macht ma so. Un dann macht ma den so. Dann macht ma da so. Un da macht ma jetzt halt so. Da das eigentlich die letzten sind, die wo verbunden werden. So, jetzt top, dass ma die als erstes gebaut haben. Weil zufällig das Zeig gekommen is. Aber dann können ma da wenigstens sagen, jo, mir können jetzt mal mehr dazuschließen. Un dad ich da einmal den machen. Hätten sie wahrscheinlich eh jetzt gebaut, aber besser mal selber da freigeben. So, dann können mir da noch unsere Linie machen. Un ganz ehrlich, ich glaub, dass mir das da hinten, diesen Tank dann aa wirklich dafür nutzen, dass ma Wasser dann wieder abführt für Dingsli, Bewässerung von Feldern, dass ma dann sagen kann, so, jo, da tun ma zwei Pumpen her oder so, die wo das mehr oder weniger auspumpen. Un dann können mir da einfach das einlaufen lassen da. Also, mit dem ma da dann wahrscheinlich auffüllen, das meiste. Sobald ma mal irgendwie Golems haben oder so. Un dann geht's da rund. Sag ich euch, da geht's rund. Wie lang brauchen die eigentlich, bis sie erwachsen sind? 8 Tage, oh, na, 24. Also, ein Zyklus. Die brauchen ja gefühlt 15 Zyklen. So manchmal. So, wie schaut's jetzt da aus? Da fehlen bloß noch vier Dinger, drei Dinger. Da fehlt noch ein Stern. Also eine Reih an Stern. Hey, da schau her, zwei noch. Zwei noch, oh lol. Wie weit mir einfach sind. Schaut euch das an. Die zwei noch, dann können mir auf der Seite anfangen zum Bauen. Das is ja so crazy. Crazy. Haben wir 200. 200 Holz. Haben wir da? 200 Holz. Schaut's da herum aus? Ich darf mal einfach sagen, so, jo. Bitte macht's mir als erstes. Weil wer zuerst kommt, mal zuerst. Und dann können wir einfach die Seiten mal fertig machen. Das war mal ganz geil. Das war mega geil. Is eigentlich schon wieder, das kein Dürre mehr, gell? Na. Ich krieg das gar nicht mehr mit. Wir haben so viel Wasser jetzt bunkert. Das hätt ma schon viel früher einfallen können, aber is ma halt nicht. Da fällt ma grad ein, ich kann da wieder alles anschalten. Ich frag mich grad, wo. Die haben so viel Wasser weggepumpt. Willst du mich doch verarschen? So, jetzt kenne ma endlich schauen, wie schnell das Wasser is. Da is ma schon wieder voll auf 10 die ganze Zeit. Kann jetzt endlich schauen, wie viel Wasser da lauft, wenn's Vollgas gibt. Das is ja interessant. Also jetzt müsst's gleich mal Vollgas sein. Wenn es so über 1,5 is oder so. War interessant. Aber es lauft da noch gar net so richtig, gell? 08, 09. Ich glaub, die kannten das alles wegpumpen. Wenn das da net voll werden dät. Das is ja, glaub ich, das Problem. Dass es da voll wird und dann hast du das Problem, dass du es net wegkriegst. Sprengung. Machen wir da mal einen Weg um. Aha. Bim, bim. Ich sag jetzt einfach mal so, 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 so. Sobald das dann wieder herum is, pumpen die wieder. Müsste ja gleich sein. Wenn es gleich wieder voll is. Denk ich mal. Ja. Da schau, und schon pumpen's. Wenn's nur minimal berührt wird. Die kannten das schon wegpumpen. Das sag ich ja. Ich hab mir schon öfter denkt, dass das gehen muss. Bei mir haben wir da sieben Pumpen. Und da haben wir auch sieben. Also die pumpen sich eigentlich gegenseitig die ganze Zeit weg. Und jetzt kommt der Moment, so, oh, es kann net so viel wegpumpen, wenn wir nur mehr brauchen, weil es immer voller wird, obwohl das schon wegpumpt. Das is so krass. Und wenn das dann auf dem Level is, dann pumpen die ja nochmal richtig. Und deswegen haben wir's dann net so. Das is so crazy, gell? Wie das alles so funktioniert da. Richtig, richtig crazy is das. Ich seh grad, das brauch ich eigentlich aber net. Seh ich grad. Gehen wir auf Oma hier. Ja gut. Ja gut, hab ich gesagt. Und wir sind wieder im Geschäft da. Wir sind back in the business. Bam. Da den. Ich sag euch, nächste Folge macht man da die Party fertig. Ich schau, dass wir da runterkommen. Ich hoff, dass das geht. Aber eins müsst halt immer gehen. Auf eins ein Ding über da, das müsst gehen. Deswegen sag ich jetzt, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da, wir sehen uns morgen bei der nächsten Folge. Also, habe die Ehre.